Ich habe es damals gesagt, ich sage es auch heute wieder. Der Tempel ist einfach zu kompliziert oder nee, nicht kompliziert, aber komplex und nicht sehr praktisch gestaltet. Willkommen zurück, Freunde, zu Twilight Princess HD. Ich bin den ganzen Weg nochmal zurückgelatscht, wie man sieht. Und ja, das Problem ist, da hat er mir so, ja, kann er von unten wieder da hochklettern, war die Ranke und so weiter, die Efeu-Ranke. Aber nee, du kommst unten nicht mehr ran. Also den ganzen Weg nochmal zurückgehen über, naja, X-Werk, also die Stockwerke hier halt, von 1F da rechts rüber, hoch und, naja. Jetzt hoffentlich ohne Probleme hier runter. Hier festhalten, runtergleiten, was relativ gut funktionieren sollte. Und dann von hier aus sich halt hier festhangeln. So. Das ist im Prinzip der ganze Trick. Lecco mio. Also sparen wir ganz kurz, weil das ganze Weg hier nochmal hinlatschen, so, nee, da geht das Risiko ein, dass die Aufnahme fail ist und ich das im Nachhinein nochmal erzählen muss, wegen, ja, ich habe das so gemacht und so fertig. Gut, nur so kommt man halt leider dahin. Gottes Namen. Und jetzt endlich ab zur letzten Truhe und zum Endboss, zu Aragorn, was sicher ziemlich heikel wird. Ich meine, bei Hyrule Warriors ist er ziemlich leicht zu besiegen, aber hier dürfte es ein bisschen knackiger werden. Obwohl, ich habe ihn eigentlich auch damals relativ easy in Erinnerung. Aber eigentlich ziemlich episch, wenn man es mal so sehen will. So, wohl Pfeile. Ja, und ich treffe nicht mehr. Sag mal. Sagen. Meine Skills komplett weg oder wie? Ja, weil es wäre schon wichtig, die vorher zu killen. Alter, ich nehme jetzt den Falkenauge, ganz ehrlich. Lege da ohne. Noch ein bisschen konzentrierter, Michael. Das wäre vielleicht mal eine ganz gute Idee. So. Seht ihr, Freunde, das konzentrierter. Und schon. Also. Und schon schafft es der Michael, würde ich sagen. Sind eigentlich schon Aragorn irgendwo da rumfliegen? In letzten paar Mal haben wir ihn ja noch gesehen, aber heute. Glaub noch nicht, wa? Muss irgendwo da oben unterwegs sein. Aber so gesehen, eigentlich gut, es ist ziemlich windig hier oben, also Erkältungsgefahr sehr hoch. Andererseits doch eine relativ geile Aussicht. Schwein gehabt. Eine Fee wird so ziemlich fies versteckt, aber könnte durchaus sein. Nix. Gut, Items checken, wir haben noch eine Fee, eine leere Flasche. Ich packe sie mal ganz vorsichtig dahin. Es könnte sein, dass uns noch eine begegnet. Jetzt habe ich so ein bisschen, wir hatten schon eine. Oh, ich erinnere mich wieder. Oh nein, vor Aragorn. Oh nein, da kommen ja noch die zweiten Zwischenbosse. Ja, Zwischenbosse. So, mal gucken. Ich habe es damals gemerkt, aber am besten, weil hin und her schalten ist ein bisschen doof. Deswegen einfach, ja, toll, ich habe zwar geblockt, aber ist egal. Ich weiß nicht, ob die so lange warten, bis ich fertig mit dem einen. Ich wollte gerade sagen, warten doch noch nicht so lange. Mit was? Ja, toll, wie soll ich denn... Mann! Ich kann nicht einfach hin und her switchen. Nee, geht nicht. Ich versuche, was er kann. Ja, muss ich fast so abblocken. Wenn die ausweichen so klappt, ja, gut, sie gehen zwar relativ schneller down. Was ich recht vermisse, ist zwischen einen hin und her schalten. Das wäre jetzt hier echt praktisch gewesen. Was ist, kommst du?
Ja, dann versuch's nochmal. Nö, warten einfach aus. Blocken kann er auch. Das war ein Fehler. Naja, merken wir uns an, alleine kein Problem. Wir vor allem Drillhöhle lustig. Ich überlege gerade, gab es da mal einen Raum, wo es mehrere davon gab? Ja, ich muss sowieso, bevor die Drillhöhle da machen, muss ich noch ein bisschen trainieren, wegen den ganzen Künsten und so weiter. Ich meine, in der Regel sind die Künste ja klar, wie sie funktionieren, aber je nachdem brauchst du halt andere Künste und dann muss man ein bisschen schneller agieren und so weiter und so fort. Naja, wird schon, Freunde, wird schon, kein Problem. Ja, ich hab's gesehen, dort ist ein Schalter, den ich aktivieren muss. Am besten so, wa? Also, es muss, ist eine andere Frage. Doch, scheint vernünftig zu sein. Zu weit weg? Ernsthaft? Na klar, jetzt geht's wieder. Uah! Meine Fresse. Oh, ist wieder zu weit weg. Mann, du Spiele. Gut, dass die Greifhaken so kurz sind. Das ist eigentlich in der Regel immer so. Wobei halt auch Ocarina of Time wurde es eigentlich auch so angezeigt von wegen, ja, Fanghaken, Greifhaken, yay. Hier wiederum, naja. Klar, bei Skyward war das weniger ein Problem war. Dass sie zu kurz waren irgendwie. Könnte hier vielleicht noch irgendwas sein? Oder eine Fee halt. Rubine. Ach ja, aber Rubine, da habe ich noch mich wieder erinnert. An einen coolen Trick von damals, wie wir. Also, erinnert, ja. Mal so überlegt, weil im Prinzip gibt es ja hier bei Twilight Princess gibt es ja auch 200 Rubine. Wobei es gibt eben nur einen und da dachte ich mir so, wo Zenker ist denn der? Noch gar nicht gesehen. Aber mir fiel dann wieder ein, wo der sein könnte, beziehungsweise müsste. Und wenn es klappt, holen wir uns den nächsten Part. Noch nur, wenn ich mich daran erinnere. Shit. Nein, muss nur da hoch. Da geht nicht. Mann, das Teil ist ja kurz. Ey, da ist ein Fanghaken, ja, nichts dagegen. Könntest du auch darüber, aber ha. Wenn ich halt schon mal hier bin und natürlich nach einer Fee Ausschau halte, wäre es nicht ganz so doof, da mal vorbeizugucken, wa? Oh. Die hat zwar keine Fee gekriegt, aber dafür ein paar Schleime. Was? Verarschen? Ich wollte gerade sagen, was nicht passiert. Nein. Okay, das war knapp. Das war cool. Und, so, noch einer. Zum Aktivieren, Hals und Schalter. Nehmen halt den, der mir entgegenkommt. Oder auch nicht. Dankeschön, Spiel. Meine Fresse, ey. Also, weiß man muss natürlich technisch gesehen die Länge des Greifhagens und so weiter ja, anpassen. Ist mir natürlich alles bewusst, gar kein Problem. Aber man kann es übertreiben. Also, einen gewissen Toleranz. Sagen wir mal, jetzt will mir das Spiel aber echt verarschen. Sorry, aber so eine gewisse Toleranz muss doch mal sein. Ach meine Fresse, soll ich denn tun? Ich muss hier so rüber. Klar, er hätte mich auch an die Ecke hangeln können, aber also sprich von dem Windrad hier gerade. Na, okay, dann Glück gehabt. Hab ich einen blauen gesehen? Ernsthaft? Blaue Schleimgelee! Um alle Herzen aufzufüllen, genau, das war mit dem blauen. Von den blauen bergen die Feentau was anderes. Die verstärken sie noch, der Feentau. Will ich sowieso gerne behalten für Spielhöhle eben. Oh, das ist. Scheiße. Da war sie, die Fee. Mann, ich wollte eigentlich nur bloß ganz kurz, zack, rein und dann. Ja, ganz toll. Gut, machen wir was anderes. Luxussuppe erstmal austrinken. Obwohl wir auch gerne behalten, war, weil Luxussuppe kriegen ist ein bisschen mühselig. Gibt ja keinen Porto dorthin. Naja.
Und natürlich andererseits... Sag mal! Also ganz ehrlich, ey. Wobei ihn natürlich andererseits Luxussuppe, glaube nur etwa 8 Hertz auffüllt. Und das blaue Schleimgelee halt alles. Das sind doch künftig mehr ein bisschen mit eine Fee, nee, 2 Fee, mal 4 Flaschen wäre eigentlich doch noch zu empfehlen. Ja, wo sind wir schon? Und sonst, denke ich mal, war's das, wa? Gibt es ja sonst nichts mehr. Also aktivieren, hier runterfallen ist natürlich ganz geil. Mal ganz kurz gucken. Ich glaube, ich habe da noch was gesehen. Ich sehe nichts. Gut. Ich sehe, dass ich ein Trottel bin. Aber ist ja nichts Neues. Wie gesagt, waren wir schon. Sonst einfach alles war. Gut, war also unsere Fee. Die verpasst habe ich, Trottel, weil ich zu nah dran bin. Naja. Gut. Ist egal, wir schaffen es auch so gegen Argrok. Der ist ja nicht wirklich so schwierig. Überlege, was brauche ich alles für ihn? Ich glaube eigentlich... Stimmt, das war... Oh, Moment, ich brauche die Eisenboots. Ich brauche die schweren Stiefel. Wird sowieso krass, der Kampf gegen ihn. So hoch oben. Machen wir es mal so. Ne, ich mache es hier jetzt halber so. Genau deswegen. Damit ich nicht aus Versehen draufklicken und Luxuppe verwenden, das langsam gar nicht nötig ist. Weil ganz ehrlich, wir haben fast alles voll, das schaffe ich eigentlich locker. Habe ich irgendwas verpasst? Natürlich macht es auch noch spannend hier. Ja, und dann weiter. So. Natürlich, für so einen einfachen Weg nehmen, wenn ich auch klettern kann. Oh Mann. Na, hier runterfallen ist, wie man sieht, ein Tabu. Das darf er überhaupt nicht. Das wäre... Oh, wir sind schon da. Wir sind schon da, Freunde. Das ist doch mal ein geiles Stadion. Sollen wir hier gleich Quidditch spielen? Fliegender Feuerdrache, Argorok. Yeah, Mann. Sieht ein bisschen aus wie Volvagia, wa? Und Vulgar natürlich auch. Gut, ihr seht, der also... Ja, könnte schwierig werden, gegen ihn anzukommen. Aber wir schaffen das schon. Na, dann komm mal. Den Sturzflug über. Scheiße, war jetzt zu spät dran. Ja, er wollte gerade seine Flugbahn noch verfolgen und plötzlich, weg da. Oh, bin doch hier. Da kommt auch schon. Naja. Netter Versuch, Kumpel. Aber so kriegst du mich nicht. Versuch was anderes. Na? Gar kein Scheiß. Was? Link, bist du wahnsinnig? Ich wollte gerade sagen. Ja, putze Rüstung ab.
Das ist doch auch nicht schlecht, wenn du so überlegst. Okay. Wo ist er? Ah, wieder weggeflogen. Oh Mann, ey. Fliegende Drachen sind nicht so lustig. Das ist ein Sturzflugmist. Naja. Argorok, hier bin ich. Du kriegst mich da eh nie. Du bist viel zu lahm. Oh, jetzt will aber wissen, ey. Ich krieg dich, Link. Ich seh nix. Hallo, Link? Soll der abschießen oder was? Mann, ich hasse, wenn ich nichts sehe. Also über mir ist der Rauch. Hä? Interessant, vor allem weil die Kamera eigentlich noch ein bisschen anders in Erinnerung habe. Im Kampf gegen ihn. Klar, hätte er hochklettern können, aber habt ihr gesehen, der war nicht gerade lange da. Ah, den Quatsch hier. Das bringt nichts, Kumpel, lass es. Ich kann etwas außerhalb. Sonst jetzt mit dem Ziel ein bisschen schwieriger. Jo, der Kampf wird ein bisschen länger dauern, unser Part. Geht schon wieder hoch. Gut, ich komme. Runter mit dir! Tja, das war Phase 1, Leute. Jetzt wird es ein bisschen schwieriger, jetzt ist er sauer. Alter, hat der eine lange Zunge, vor allem gespalten noch. Die Rüstung ist zwar nur zur Hälfte im Arsch. Oh, ne, jetzt ist er ganz im Arsch. Jetzt müssen wir weg. Weil, wie gesagt, ist er ganz sauer. Und es regnet und daher kommen die Ananas wieder hervor. Bitte was? Und ne, sie spüren jetzt auch, dass Argorok sauer ist und denken sich, oh, weg hier, in die Lüfte. Jo, und dann machen wir uns jetzt auch. Und so relativ schnell, weil Argorok gar nicht gerade langsam ist. Da ist er ja. Nicht mehr ernst, oder? Wow! Ich bin gerade voll berührt, ey. Ich will mich abfackeln, der Arsch! Versuch's doch! Ja? Siehst du mich? Hier bin ich, guck mal! Was macht der jetzt überhaupt? Oh, jetzt brennt er wieder. Flamethrower! Oh, der wird ziemlich schnell. Ich bin viel zu langsam, ich muss eigentlich viel schneller sein. Genau dazu! Und die 2! Und die 3! Und immer schön auf den Rücken. Bam! Runter mit dir. Ja, auch, Hilfe! Wow, das ist elegant, Link. Okay, wieder hoch. Bevor Argorok zu sich kommt. Jupp! Das war knapp.
Der ist bereits in der Lüfte. Oh oh. Weg hier. Wow. Na, du kriegst mich nicht. Na, was machst du, Kumpel? Was wirst du tun? Ich muss ein bisschen warten, weil sonst folgt er mir. So, schneller geht's echt nicht. Da ist er zu langsam. Beziehungsweise zu schnell sogar fürs Spiel. So, und nochmal hängen wir schon auf den Kristall drauf, du Arsch mit Ohren. Ich wollte eigentlich sagen, du Echse mit Ohren. Wow. Mal ein bisschen schneller. Oder auch nicht. Und dann war schon auf den Beinen. Ja, hier unten im Boden soll man lieber nicht sein, weil der fackelt einen sonst ab. Voll daneben, Kumpel. Tja, versuch's nochmal. Hey, hier bin ich. Na, siehst du mich? Naja, 5 Sturzflug und so weiter auf uns machen, aber nö. Entsprechend Ramattack natürlich. Ah. Nun, wie gewohnt bei Twilight Princess sind die Endboss relativ einfach. Aber man muss natürlich erstmal ihre Strategie durchschauen, obwohl es eigentlich immer so. Ha, denkt er sich, nö, jetzt mal was anderes. Der lernt dazu. Der Agro ist einer der Gegner, die müssen schneller denken. Ah, reichen schon so? Nee. Doch! Ich hatte Schwein! Und die 2 und die 3 ist langsam mal vorbei! Er hat es nicht mal zurück auf den Boden geschafft. Das ist natürlich jetzt gemein. Die letzte Spiegelscherbe, Freunde. Wir haben es geschafft. Geschafft, Michael. Die 4. Spiegelscherbe. Jetzt haben wir sie alle. Sag mal, Michael, erinnerst du dich an das, was die Weisen gesagt haben? Nur der vom Schattenvolk anerkannte Herrscher ist in der Lage, den Schattenspiegel zu zerstören. Zanto kann den Schattenspiegel nur in Scherben zerbrechen. Also der falsche Herrscher. Wir uns sind noch schwach, wenn man vorstellt, du kannst den Spiegel nur in Scheiben zerbrechen, aber nicht komplett zerstören, also, naja. Los, Michael, auf zur Spiegelkammer! Betrüger bleibt Betrüger. Es fand sich auch klar, gegen den echten Herrscher kommt er nicht an. Beweisen wir es ihm. Das ist wohl die Frage, wer der wahre Herrscher sein soll. Vermutlich natürlich Midna selbst. Jo. Ein Herzcontainer. Ich wurde wiederhergestellt. Jo, wir haben jetzt 17 Herzen, Freunde. Ist das nicht krass? Und fehlt sowieso noch ein Herzteil. Was wir uns in der nächsten Folge holen werden, haben wir bereits 18 Herzen. Gibt es natürlich nochmal einen Herzcontainer. Gibt 19. Fehlen uns noch 5 Herzteile. Von denen 2 ja noch da sind. Das heißt, uns fehlen noch 3 Stück. Und ich habe, wobei 3, 1, weiß ich genau, wo es ist. Die restlichen 2 müssen wir mal nachgucken. Aber jo, wenn wir sagen, wir legen los und verschwinden von hier. Jo, bin ich. Also Spielkammer aufmachen? Nö, noch lange nicht. Bevor wir zu Zanto gehen, will ich dann das eine oder andere komplettieren. Speichern. Jo.
Doch alles schön aufgenommen, machen wir es mal hier. Also hoffen nicht, dass sie uns direkt dahin bringt zur Spiegelkammer. Das wäre jetzt ziemlich gemein. Nur Schwein gehabt. Ganz vielleicht auch gar nichts. Gut, Freunde, vielen Dank fürs Zusehen. Nächster Part gehen wir runter zur Erde wieder mal. Also runter zur Erde, mehr oder weniger halt zur Erde. Ins Unterland, war. Das vom Todbringer regiert wird. Ach nee, war ja was anderes. Yeah, geiler Abschluss noch. Und wow. Dann, wie gesagt, nächste Folge will ich halt vor allem das Herzteil noch holen, das letzte. Dann noch ein bisschen mehr Rubine. Vielleicht sogar noch ein paar Geistseelen, mal gucken. Nach 22, okay. Also, wir können natürlich nicht die Geistseelen noch komplettieren, bevor wir zu Zanto gehen. Es hat noch nachher noch Zeit. Aber ich will, bevor wir zu Zanto uns aufbrechen, noch das mit dem großen Köcher erledigen. Das auch noch in der nächsten Folge wird so ein bisschen umfangreich, aber egal. Dann noch das Bomben-Upgrade versuchen. Oh ja, ich habe noch viel zu tun, ey, alter Schwede. Naja. Dann sehen wir bis dahin und ciao zusammen.